Für diejenigen, die heute noch im Zweifel sind, dass sie wirklich zu Hause bleiben können, weil es sich lohnt, zu Hause zu bleiben. Alle diejenigen, die jetzt noch schwanken, bitte ich herzlich, bleibt daheim. Heiligkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland, danach lasst uns alle streben, Brüder, Licht, mit Herz und Hand. Heiligkeit und Recht und Freiheit, Sinne des Glückes und Nachbarn. Blühe im Ganzen dieses Glückes, Blühe deutsches Vaterland. Blühe im Ganzen dieses Glückes, Blühe deutsches Vaterland.